Das habt ihr nicht gesehen. Das habt ihr nicht gesehen. Halt die Fresse. Das habt ihr nicht gesehen. Mein Gott. Jetzt kriegt ihr noch einen Schluckauf, oder wie? Nein, das dürft ihr nicht hören, wie mein Schluckauf klingt. Ich wurde schon dafür ausgelacht. Ich wurde gemobbt. Die Bullen, Alter. Nein, ich werde einen Schluckauf haben. Keine Sorge, Bullen. Ach fuck, mein Auto ist jetzt weg. Dauert es erstmal eine Weile, bis es gespawnt wird, ja? Wo fährt der denn hin? Stell dir hinterher, vielleicht können wir helfen. Wo fahren die hin? Oh mein Gott, du bist schrecklich. Das ist schrecklich. Okay. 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 Watch yourself, asshole. Watch yourself. Show me what you got. Oh, that's a similar life. Get the fuck out of my way. Fuck you. You? Oh! What did you open your fucking eyes? Damn! Damn! Sorry, sorry, sorry. Oh, my. When you're in the bush. Oh, man. When you're in the bush. And you scared out of your motherfucking mind. Oh, crap. Oh, my God. When you're in the bush. And you scared out of your motherfucking mind. Be grateful to the defense. You would bullshit instead of bullets. Pow, pow. You're dead. Bro, who just got you in there? Way best. Clinton! Erzähl mir noch ein paar Weisheiten. Clinton! Oh, jetzt rennt der Coyote auch noch von mir weg. Clinton! Wo willst du hin, Clinton? Oh, fuck, Trevor. Du bist ja so eine Gurken-Copy. Bist ja so eine Gurke-Copy. Clinton! Clinton! Wenn du auf das Schiff gehst, muss ich dich töten. Clinton! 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 Komm mal raus aus dem Wasser! Kannst du denn überhaupt schwimmen? Clinton, Junge! Clinton! Ich will dir nichts Böses! Clinton! Er ist verschwunden! Er ist verschwunden! Er ist verschwunden! Er ist verschwunden! Äh, Clinton! Da ist er! Ja! Alter, wieso ist der... Wieso ist der Typ zu schneiden? Clinton, ey, ich wollte doch mit dir reden. Er hat so viel von Kugeln geredet und so weiter. Jetzt ist zum Beispiel völlig okay, dass ich jetzt verfolgt werde. Wir haben die Party gesprengt. Krach! Nachhaltig! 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 Oh, was ist denn mit der los? Will die eine Beförderung haben oder das? Ihr wisst, was das wird, Leute. Ihr wisst, was das wird. Es wird eine Flucht. Zu unserem Flughafen. Und dann bis in die Stadt. Los geht's. Ja, Spaß, was steigst du auch aus? Keine Sorge, du wirst entkommen! Fuck, ich wollte ihn mitnehmen, weil es freundlich ist. Oh shit, aufpassen. Oh shit, ich werde verfolgt. Voll geil. Voll geil, bei der Nacht. Bei der Nacht in der Nacht flüchten wir hier an der Küste. Nein, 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 nein! Nein, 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 nein! Komm schon, komm schon, abgesoffen. Oh, shit. Oh, shit. Ich will es nur über die Grenze schaffen. Nein. Kann's vergessen. So nicht. Ach, leck mich doch am Arsch. Leck mich doch am Arsch einfach mal. Mein Gott. Clinton, ey. Warum bist du weggerannt, Clinton? Ich hab dir nix gemacht, ey. Wir hatten so paar schöne Stunden am Zaun. Das war so romantisch. Oh, ja. Das war's. Alles klar, es reicht jetzt. Reicht jetzt mit Spiele rein. Wir dürfen hier keinen Spaß haben. Wow. Randale. Ja, Mann. Davon hab ich schon immer geträumt. Das wär super. Das werden wir zocken. Na klar. Na klar. Na klar. Na klar. Ja. Völlig normale Aktion von Treville. Völlig normal. Völlig normal. Genau das ist mein Sound, Kollege. Das ist mein Sound. Ja, fahr mich bitte weg hier. Fressen. Hackfressen, Joe. Bitte wegfahren hier. So. Summa, congestion, bal别inen. Bei Spaß nehmen. Oh, ja. Oh, ja. Oh, ja. Oh, ja. Oh, ja. Dankeschön, buddy. Dankeschön, buddy. Was ist da vorne denn los? Da muss Super Trevor einschreiten Nein, das schafft er nicht mehr Was hast du gesagt? Zack Bist du begeistert? Wolltest du telefonieren? Ist ja los Wann da, Junge? Mir einen kleinen Bon zum Weiber Das sieht aus, als würde ich die Jungle Das passt schon Geil, wenn man einen Kreis drückt Wie schluss Kombo-Treffer Bäm Ja, ich bin immer noch hinter dir Schlüpfer Du entkommst hier nicht, oder? Sag mal, laufen hier nur Frauen rum? Das ist wirklich so Ich muss mindestens einen Kerl umboxen Sonst geht das nicht Du bist ein Kerl, oder? Ne, du bist eine hessische Frau Achso, scheiße, sorry Sorry Du bist aber ein Kerl Ne, bist du auch nicht Scheiße Das ist so geil Wie lang du Schon überleben kannst Wenn du nur die Fäuste einsetzt Ja, jetzt kommen irgendwie keine Leute mehr Zum Umklatschen Komm, kannst du die Bullen dazu bringen, die Leute umzuschießen? Ja, komm Town modus Like Ezio Wie bei der Da-da-da-da-da!